Ganz schöne gute Mittag, die Damen und Herren von der Presse, gute Mittag, aber auch liebe Kinder, liebe Schüler, liebe Eltern, liebe Enseignants, die die Gelegenheit nutzen, als notzulauschen. Die Situation, an der wir heute sind, ist und bleibt für jeden wirklich emolisch. Von einem Tag auf den anderen haben wir die schwierige Decision müssen hören, Schulen am ganzen Land zuzumachen. Von engem Tag op den anderen huet ein System den iwwer talschend vum Land méi oder Manner direkt konzernéiert, dat Pferdespur sech opstellen, dat mat Schoul vun doheem aus der awer konnten assurieren. Die ganz Schulkommunitéit, Enseignants, Edukateuren, Schüler, Eltern, alte Summen hummer dëssen Challenge ugeholl, op den sech eigentlich net kont preparieren. Wir sind zu Summen kreativ und innovativ ginn an neue Formen vom Lehren entwickelt, hun als gegenseitig unterstützt, sind teilweise iwwer das rausgewurs, an hun Fundenen an och Madeneen geleiert, wie man die Situation bestmöglich können meesteren. Wir hun als adaptiert, dann werden auch dat an den nächsten Wochen ganz besonders weiter müssen machen. Und es sind auch heute noch immer beeindruckt von dem kollektiven Erfolg. Und ich kann es eigentlich nicht genug sagen, merci all denen, die tagtäglich ihre spontanen Engagement unter Beweis gestalten. Es ist mir bewusst, dass die Schüler, die Enseignants und die Eltern sich 5 Wochen lang extrem bisweilen müssen erschränken. Man darf nicht vergessen, für was das so ist, nämlich für die Ausbreitung vom Virus, vom Covid-19 zu bremsen und für die vulnerablen Menschen unter der Eis, für die zu schützen. Wir haben gewiesen, dass wir den Virus, den Covid-19, können abhalten, aber der Kampf wird noch lang unhalten. Und wir werden auch noch an den nächsten Wochen, ja, vielleicht meint, ganz intensiv gefordert sein. Ja, wir haben den Covid-19 angegrenzt gekriegt, was aber nicht heißt, dass wir die Schule von einem Tag auf den anderen nicht einfach abmachen. Wir brauchen aber nicht eine gewisse Normalität, weil Schulen, die zu sind, ja auch das bringt ein Risiko mit sich. Kinder, der Spielschule aus dem Cyclen, aus dem Präkos zum Beispiel, die als Spruch nicht hören, die keine Spruchforderung haben, die dummer da eigentlich auch nicht op den Cycle 2 können präpariert gehen. Schüler, die aber aufhängen, eine größere Tag zu akkumulieren für die Rentrée 2021. Die unterschiedlichsten Situationen daheim, mit denen wir alle gut konfrontiert sind. Diplome, die noch riskieren oder Aufschlüsse, die riskieren, doch aber irgendwo den Wert zu verlieren, ob man es dann da, so wie sie gesehen gehen. Ja, die psychologische Situation, an der auch viel kann, an der viel Familien sind, weil nicht raussteht, weil nicht bei seinen Freunden kommen, weil all seine Sozialkontakte heute aber ob ein radikal Manier müssen erschränken, aufbrechen oder zumindest ernst aus der Distanz müssen organisieren, die gesundheitlich folgen, weil man als aber alle gute Männer bewegen an der jetzigen Situation. Kann auch die Mäntlang an der Isolation sind, natürlich auch die Situation daheim, das Matkriegen von der Ungewissheit, was Zukunft, doch was die Sozialaufsicherung anbelangt. Das ist sicherlich nicht das, was wir wollen. Und dafür haben wir als Regierung dahin gesagt, geguckt, wie wir schrittweise aus der Situation dann können rauskommen. Und wir haben eine Zeitschiene proposiert, gleichzeitig aber auch eine Manier proposiert, wie wir die Schulen dann schrittweise können abmachen. Und dabei haben wir eigentlich permanent 2 Ziele am Ende gehabt und auch immer probiert müssen aufzuweihen zwischen dem einen und dem anderen. Das ein Ziel, das ist die fundamentale Mission von dem Bildungssystem, nämlich für Zukunftschancen, für alle Kinder, für alle Jungen zu garantieren. Und das Ziel, was wir selber gesagt haben, nämlich Schuljahr 2019/20 doch aber trotz aller widrigen Umständen können aufzuschließen. Und das ändert, das ist dann aber irgendwie mit denen extrem restriktive Bedingungen
können zu schaffen, die Sicherheits- und Gesundheitsaspekte als operleben. Aber wenn es so wir haben aufgewiesen zwischen den Aspekten von der Qualität von der Schule auf der einen Seite, an der Gesundheit von den Schülern, von den Enseignern, und aber auch den permanenten Gedanken, für das den Virus Covid-19 sich nicht zu viel über die Schulstrukturen gibt, verbreden, dann haben wir auch da ganz unterschiedlich verschiedene Modelle durchgeschwert, durchgerechnet, ob wo gelöst. Aber wir haben natürlich auch geguckt, was denn die anderen Länder machen, weil an den letzten Tagen, Wochen auch schon auch darüber diskutiert gehen, als wir zu einem sinnvollen Dekonfinement vom einem Bildungssystem kommen. Es gibt eigentlich da zwei grundlegend verschiedene Approchen. Die eng als die, wo ein Gefühl hat, dass wirtschaftliche Interessen dominieren, weil für allem Priorität darauf gelöst wird, dass Kräche sollen abgehen, dass Strukturen für Kleinkanner, Spielschule bei uns, respektive den Fundamental soll als echt abgehen, für eben zu ermöglichen, dass die Mama, dass der Papa nicht können berufstätig gehen an Doma, da die wirtschaftliche Relance können unterstützen, Aspekte, die ihn auch versteht. Und gibt auf der anderen Seite aber auch die Länder, die echt den sanitären Interessen nachgegangen sind, wo für alle die ELA-Schüler sind, die als echt aktiviert gehen und als echt werden zurück an die Schule kommen, weil es ja eben so ist, dass zum Beispiel Schüler aus dem Enseignement Sekundär sich doch aber echt und die restriktiven Sanitärregeln halten, wie das bei der Kräche oder an den ersten Jahren am Fundamental der Fall kennt sind. Nun ist der Marsch als klar ausgerichtet nur den Interesse von der Santé publique, nur sanitären Kriterien, die eben auch ganz tags so verfolgt gehen, also kommuniziert gehen vom Robert Koch Institut dann. Nur der Ouverture, und das will ich aber auch unterstreichen, werden wir sicherlich nach nicht zu einer totalen Normalisierung kommen sind. Schule wird nach ganz ernst das funktionieren, wie das für den der Fall war, ganz ernst, dass wir den 13. März, wo wir die letzten Jahre an Schule gegangen sind, der Fall waren. Wir gehen aber auch davon heraus, dass es deutlich besser wird sein, wie das, was wir an den letzten Tagen, an den letzten Wochen doch einfach müssen probieren, so gut wie möglich hinzukriegen. Für das Modell, das wir heute proposieren, auszuschaffen, da konnte man zurückgucken an das Nutzen, was man die letzten Wochen eigentlich gelesen und was man abgebaut hat, nämlich über die Schule daheim, die doch einfach ganz gut funktioniert hat, wenn man zum Beispiel mit Situationen an andere Länder rundherum guckt, darüber aufbauen, dass man auch schon frei dezidiert tun, als ob die essentiellen Kontinuen zu konzentrieren, für eben das Schuljahr nach können aufzuschließen, dann dummer die Basis zu legen, am nächsten September ein ganz normales Schuljahr können anzufangen, für uns zu fokussieren, auch auf Sprachfächer, auf Mathematik und Spezialisierung von den jeweiligen Sektionen. Und natürlich auch die Gewünsche, die wir mittlerweile haben, für auf der einen Seite qualitativ hochwertige Lehren zu assurieren, auf der anderen Seite natürlich auch einen hohen Schutz von den Schülern und von allen Enseignern können zu garantieren. Das Modell, das dabei rauskommt, ist das von der Retour en classe en alternance, wie wir es können nennen. An dem Modell basiert auf der Idee, dass man Klassen an eine Lehrgruppe und an eine Übungsgruppe abteilen. An die Gruppen alle Woche wechseln. Am Lehrgruppe gehen neue Kontinuen unter der Aufsicht vom Enseignant angefordert. Und es gibt noch Prüfungen gemacht. Und am Übungsgruppe da kriegt den Aufgaben, bei denen in den Kontinu vertiefen und anüben kann. Klassen geben demnach an zwei separate Gruppen abgedeelt, die sich aufwechseln. Die eine Woche sind sie an der Klasse bei den Enseignern und lehren neue Materien. Die andere Woche üben sie von daheim aus die Materien weiter mit Materialien, die sie von den Enseignants gekriegt haben. Der Enseignant hält an dieselben Kurs über 2 Wochen. Der Schüler lehrt eine Woche neue Materie und an der anderen Woche übten die Materie. Ja, die Klassen gehen dafür an 2 gedeelt. An Santa Göster denke ich, also vor allem bei den Schülern die meiste Gestalte froh am Land bei Wien kommende Stallo
an den Gruppen. Und dat selber erlief woch gëster hemkom sinn, war schon relativ spät mir allkommadier ass enke opgangen an net gefrot, wen desideiert da lo erwert fir e Gruppe dat mar kommen. An ich fand die froh eigentlich normal, weil kann an die Jungs die brennen drüber Menker raus können zu go. Bei ihr Kollege können zu go gesinn einfach ganz normal Sozialkontakter können zu hun de beste Kollege, die beste Freundin endlich dachnes enkeier 4 zu hun net nimmen Telefon oder iwwer einer Sozialmedien. Das ist klar, dass do natürlich den titulär de Klasse am Fundamental an den Region am Sekundär décidéiert mir immer auch gerade so bewusst, dann sind wir auch sicher, dass sie auch do werden nur die Präferenzen von den Schülern probieren zu gucken, an die zu respektieren, wo es doch nicht mehr geht, weil versteht jeder, dass wenn ihr zurück an die Schule könnt, auch die Menschen, die eigentlich für drun ganz wichtig wären, an die ihr nicht kommt, gesehen, dass die doch endlich nicht soll können begegnen. Der Fett, dass man Klassen halbieren, hat natürlich einen ganz logischen Effekt, nämlich dass man da auch Schülerzahlen halbieren, die mobilisiert sind auf einem Tag an dem 25. Mai, wenn man nicht gegen halbieren, an als sämtliche Orte d'enseignement funktionieren, wären das über 100.000 Schüler, ja, los sind da knapp über 50.000 Schüler, die dann mobilisiert sind, die rausgehen, die an die Schule gehen bei ihnen, op engem daran dat as natürlich ein wichtiger Beitrag, den wir heiner enker lechten für die Dämmung vom COVID-19 für die können zu assurieren. An aber bringen wir es fertig, dass alle Schüler an die Schule geht, gleichmäßig gleichwertig an die Schule geht, an do aber auch von einem reellen Unterricht unter reelle Schulbedingungen kann profitieren. Ja, schon net firdro schon in der Strafschule werden nicht dieselbecht sinn wie man se kennen fir Konfinement an so kontrolliert nees können zu engem Alldach ze fannen, den net dieselbechte Wert sinn wie fir runnner fordert nees een ganz neuen an den enormen Engagement vun als alle Gotten vun als Service am Minister, vun den Direktionen, den Schulpräsidenten, den Enseignants, den Eltern, de Schüler. Für allem, weil man an der Schule mit doch ever enorme Sicherheitsmesuren konfrontiert sind, die sollen sicherstellen, dass die Schüler, dass die Enseignants sicher sind, dass hier Gesundheit protegiert ist und dass selbstverständlich auch alles gemerkt wird, für dass den Virus sich nicht so viel Wert verbreiten können. Eine erste Sicherheitsmesur ist das, was ich gerade erklärt habe, und dass man auch Klassen halbieren. Dommer da hummer secher stalt, dat man die Distanzregeln, die jo allgemeng an der Gesellschaft momentan überall imposéiert sinn, dat man die können auch am Klassesaal secher stellen. Nimmen dann, wann man Talschen vun de Schüler am Klassesaal hunn, könne man secher stellen, dat 2 Meter tschen als Schüler sind, an dat immer 2 Meter tschen de Schüler an den Enseignants werden bleiben. Und noch nimmen dann, wenn man zum Beispiel am Schultransport doch nimmen den halben effektiv muss transportieren, kann man sicherstellen, dass man an den Busse genug Platz hat für Distanzregeln, das aber können anzuhalten. Eine zweite Sicherheitsmesur, das die vom Mundschutz. Der Mundschutz wird obligatorisch sein an der Enceinte von der Schule, wird aber nicht mehr fakultativ sein am Klassensaal selber. Wir haben in den letzten 2 Wochen allmähliches probiert, wer ihr könnt machen, wie ihr könnt Schule halten mit einer Maske, ob das ein Plexiglas-Kask ist, ob es eine Maske ist, die anleitet, ob es ein anderer Mundschutz ist, was in der Richtung von einem Schal geht. Schule halten hat etwas mit der Bubble zu dienen, und der Mund muss immer aber visibel sein, und das ist das Hauptarbeitsinstrument von einem Enseignant. Wir können uns eigentlich nicht vorstellen, dass Schule gehalten wird, ohne dat den Mund gesäit an frei kann schwätzen. Nun awer sommer de Mundschutz ass erlaubt am Klasse awer de Schüler, wann se sech dummer der méi protegéiert spielt a méi secher spielt, da sollen natierlech kënnen unhalen. De Mundschutz werd obligatorisch sinn am Schülertransport, wat evident, dat weil sowieso an allen Transportpublik de Mundschutz imposéiert gëtt an. Wir mache schon eng ganz klare Rekommandaation, dat den Eltern, de Kanner an den Junke solle so
hall einfach dein Mundschutz von der Haustür bis an den Klassensaal, vom Klassensaal bis zurück an die Haustür, auch wenn die Regeln so nicht überall obligatorisch sind. Denkt nicht, also einfach mir einfach auch der Kanner auch donno wann Primärschüler ist NRW sind denen zu so einfach Regeln dass die man Mundschutz erwert bis am Klassesaal Bass aber wenn im Klassesaal herauskennt dann do auch wann es schläft nes muss auch verstohlen dat kann er nicht unbedingt denken Notion wert da wirklich 2 Meter sind an kennen schon verstohlen dat die kleinen Debbe sind nach irgendwann ein ja die Distanzregeln do op Zeit lehen an dann aber so beholen wie kann er sich nun eben mal ganz natürlich beholen. Wir werden für dat auch Schülerinnen Besitz von einem adäquaten Mundschutz auch den Schülerinnen und Schüler noch den Enseignern 2 Mundschützen zur Verfügung stellen eiert Schul ugeht werden wir die können verdelen. Eng weiter Sicherheitsmaßnahmen als die, dat man an alle Säle, aber auch den Antrieb von der Schulen op wichtige Knütpunkt wo Leiit bei ihnen kommen, Desinfektoren hinstellen an Schülerinnen opfordern eigentlich alle Stunden man enke se Hand zu desinfizieren. Und ich denke, dass man alle Gute mittlerweile die Übung an die Routine an den letzten Wochen angeübt haben. Ein anderes wichtiges Prinzip ist, dass ein Schüler als engem Gruppe bleibt und eigentlich auch nicht in Kontakt mit anderen Schülern wird kommen. Ass an der Halschen von seiner Klasse an der Regel sollen auch nimmen mit denen konfrontiert gehen. Kreuzungen von einzelnen Gruppen sind absolut zu evitieren. Aus dem Grund, noch da das Sicherheitsmesure werden Kantinnen zu bleiben. Wir werden wohl gucken, wie die Schülerinnen und Schüler verpflegt können gehen, über Foodback zum Beispiel mit Kantinnen, wo Schülerinnen aus ganz unterschiedlichen Klassen von unterschiedlichen Jahrgängen wird bei ihnen kommen, sowohl am Fundamental wie am Sekundär, werden aus Sicherheitsgründen weiterhin zu müssen bleiben. Auch eng weiter Sicherheitsmesure, dass die 6, dass man Zirkulationsregeln auf den Gängen werden haben. Und das natürlich lokal dezidiert, den Gegebenheiten von den jeweiligen Gebäuden angepasst, also so, dass den wahrscheinlich auf die Mengen Treppenhäuser abgeht, auf dem anderen Hof, und dass dann den nächsten Gang dann ein Sens unique wert sind, aber wenn das nicht der Fall ist, dass schon eine Aufsperrung dazwischen wert sind, wird für eine Richtung in der geht, Rümmenkehr für das den Einzelgruppen sich nicht sollen kreuzen. Ja, wir werden beim Prinzip von einer Pause aber bleiben, weil ich denke, dass Schülerinnen am Laufe von einem Schultag auch eine Pause wird zu gut tun, und Schülerinnen und Schüler dürfen auch rausgehen, an der Schulhof gehen. Man werden aber versäte Pause müssen machen, dann noch da drin Menke angepasst und Situation von der jeweiligen Schule, wie viele Schüler dann einfach noch an der Schule sind. Holen wir mal wir haben eine Schule, wo in der Regel 200 Kanner sind, eine Primärschule, wo 200 Kanner sind, da sind der Jolo, weil Klassen halbiert gehen nach 100 da, aber wenn wir dann an 2 Etappen Pause machen, da sind da 50, die mal den an Pause gehen, und das dann aber vielleicht echt erlaubt, dass den auch Distanzregeln an der Pause kann anerhalten, an dat et do net zu unkontrollierten Regroupementer wird kommen. Aus den selbechten Ursachen, weil es kaum zu kontrollieren wäre, an Distanzregeln nicht anzuhalten werden, als auch kein Sportunterricht, sowohl am Fundamental wie am Sekundär. An auch für Zeit, wo die Schülerinnen und Schüler eben nicht lehren an der Bank sind, so weit wie möglich zu komprimieren, werden wir auf jeden Fall mal am Fundamental den Horaire komprimieren. Wir gehen davon heraus, dass wir Grundschulen opmachen zwischen 8 Uhr morgens und 1 Uhr mittags an Dono Schüler heimgehen, respektiv weiter an demselben Gruppe betreut werden gehen. Eine ganz wichtige Schutzmaßnahme als gerade lo, wo gewisse Aktivitäten erlaubt sind, der Schutz von den vulnerablen Personen, für die gezielt zu schützen, gucken, dass sie eigentlich nicht mit anderen Menschen in Kontakt kommen. Also den gewissen Alter hat, den krank ist, den soll natürlich auch nicht teilhaben im normalen Schulbetrieb. Und das gilt für Enseignants gerade so, wie es für Schüler gilt. Und das ist klar, dass vulnerable Enseignants nicht für in der Klasse werden stehen. Und das ist gerade so evident, dass vulnerable Schüler weiter daheim werden beschult gehen. Lo allerdings werden wir da, wo es möglich ist, und das auf ganz viele Plätzen sind ich fest davon überzeugt, möglich die technischen Hilfsmittel ersetzen,
de Kur an der Schule filmen, a live heim, iwwerdroen, mun alle Gute mittlerweile die Übung do gehabt. Und ich denke, dass man das auch auf Benefis von kranken Kindern, kranke Junge können ersetzen. Wir sind auch zu garantieren, dass sie, wenn sie auch nicht physisch präsent an der Schule können sind, auch aber auf die dort Manier an der Klasse integriert sind, an aber können ja, teilholen und dem Kurs gerade so wie hier Kollegen auch. Wir haben eine provisorische Zeitschiene definiert, wenig der Wert für Bildungseinrichtungen sollten abmachen. So bewusst provisorisch, weil natürlich gerade so wie an den Openschländer das indikativ ist, aber wir werden natürlich auch heute zu Lützeburg als Regierung gucken, wie die Entwicklung vom Virus, Verbreitung vom Virus, ob die Ouvertüren reagieren, dann wir können darauf hin dann die Zeitschiene noch viel, noch handeln, auch immer adaptieren. Wir strecken die Ouvertür von den Bildungseinrichtungen der aber über den Mond dann auch das als gedurcht für den Impact vom Virus an ob der Virus zu minimisieren. Wir machen aber auch alles für die Sicherheit von den Schülern, den Enseignern und den Professionellen zu garantieren. Und einer wichtige Kriterien sind natürlich die von der Chancengerechtigkeit für Schüler zu erreichen, wenn wir wissen, dass du eben doch einfach nicht könnten von einem Enseignement von der Qualität profitieren, wie man an der Schule haben, und eben auch einen direkten Kontakt mit dem Enseignant zu assurieren. Wir haben dafür einen progressiven Abgau von den Schulen definiert, wo als allererste sichergestellt ist, dass die Schülerinnen und Schüler, die ein Examen haben, Premieren, dann auch den Aufschluss an der Formation professionell als erste an die Schule kommen, dann die Groß aus dem Lycée, an Donaureich, die Kinder aus der Grundschule, respektive Maison Relais, und dann noch die Crèche. Da ist besonders wichtig, dass die Schüler, die auf eine spezielle Unterstützung, eine besondere Unterstützung angewiesen sind, dass man die auch möglichst schnell davon an den Genuss können kommen lassen. Und andere Schüler, die wir nicht erreicht haben, wobei ich aber will so, dass die Erfahrungen, die Enseignants gemacht und die Direktionen noch gemacht und noch am fundamentalen Schulkomitee gemacht und dazu gefordert haben, dass das sich auf ein Minimum halt nach Schluss limitiert. Also aber eine ganz large Majorität von den Schülern, die aber auch beim Enseignement à distance mittlerweile sich connectiert hat. Wir wissen auch, dass es Schülerinnen und Schüler gibt, wo die Kader nicht da ist und die Hilfe nicht da ist für können so zu lehren. Wir wissen noch, dass die Schüler mit extra Besoin, die was therapeutische Besoin, die von ihren Kompetenzzentren müssen geholfen kriegen, und noch da werden wir mehr noch kommen, mehr noch bei die Besoin von den Schülern kommen, an auch Junker, die bislang von einem ambulatoren Service über den Office National de l'Enfance profitiert haben. Auch da ist es wichtig, dass wir deren aktivieren, dass wir eine Kontinuität von der Prise en Charge assurieren ab dem 20. April, also ab dem nächsten Montag, egal ob das von einem Kompetenzzentrum aus für die Inklusion, ob es von einem Équipe de Soutien pour Enfants besoin ist, ob es von der Seepassen aus dem Lycée ist oder einem Service, den über den UN gedrohen wird. Die Kontinuität soll eben auch à distance können, möglich sind punktuell, da wo da wirklich indikiert, dass wir auch keine andere Möglichkeit gibt, auch mal ab der nächsten Woche an den Schulen möglich sind. Vom 4. Mai an werden dann so sein, dass Einzelklassen schrittweise näher an die Schule kommen, und wie ich gesagt habe, für alle Rechtsklassen Terminalen, die am Enseignement secondaire classique, Enseignement secondaire général und noch der Formation professionell. Vielleicht ein paar Worte zu den Premieren, da bleibt es ganz große Linie bei dem, was wir für uns 2 Wochen annonciert haben, nämlich dass die Examen sich just dann exklusiv auf Materien basieren, die 13. März an den Schulen gemacht wurden, dass alle Schüler die Möglichkeit haben, sich Moyenne nach besseren oder auch kann optieren, Moyenne vom 1. Semester als Jahresmoyenne zu holen. Wir sind noch heute im Wunsch, aber für viele Schüler noch kommen, dass sie gesagt haben, wir wollen eigentlich für ein Examen zurück an die Schule kommen, aber auch da werden wir alles durchsetzen, dass das natürlich unter den absolut sichersten hygienischen Bedingungen wird stattfinden. Und dafür
wird reguläre Kur an der Woche vom 4. Mai stattfinden, für die Klassen von der Premiere, aber auch da, so wie an all den anderen Klassen da noch, just mit einer halber Klasse an eben Zeit versät. Das heißt, dass an einem anderen Saal nebendran, die Menge Saal, als der Professor hält, der Kur, an einem anderen Saal nebendran, halten den dann für die anderen Halschend von der Klasse dann eine Zeit versät, eine Stunde oder 2 Stunden, mich spät, wie sich auch immer da organisieren lässt, für das du auch noch eine reguläre Kur kann sein, das Jahr kann aufgeschlossen gehen, in ob die Jäger, die an der Mathe kann zurückgucken, dann noch eine ob das, was vielleicht nicht so klar war am Apprentissage à Distanz, für das nach eine abzufrischen. Dann haben wir als Zeit gelos für an der Woche vom 11. Mai für die Regulärprüfungen können stattfinden zu lassen. Wir wissen, dass wir im 2. Semester aber noch viele Fächerprüfungen müssen machen, für das Semester proper können aufzuschließen. Und wir hatten ja auch schon direkt annonciert, dass wir auch Möglichkeit gibt, optionelle Prüfungen können zu machen, weil vielleicht die eng oder die anderen Prüfungen nicht konnten, weil Schulen zu waren. Als ein Moyenne wollt verbessern vom Jahr, geben wir eine zusätzliche Möglichkeit hier an 3 Fächer. An die Prüfungen sollen da stattfinden an der Woche vom 18. Mai. Wie gesagt, das ist eine Option, das muss ich nicht machen, das kann ich machen. Und das kann ich dummer, dass ein Moyenne nach verbessern. Der Start vom Premiersexamen ist exakt auf den Tag, wo noch für drunten 4 war, nämlich den 25. Mai an den Kalender, wird für ein Fach wenig geprüft wird, wird für ein Examen, also wie ein Tag ist, bis hin zu den Oroen, der bleibt ganz genauso, wie 4 gesehen war. Den Examen selber wird dann schon unter ein bisschen andere Bedingungen aber auch muss stattfinden. Auch da werden Distanzregeln gelten. Auch da muss man gucken, dass man eine maximal 12 von Kandidatinnen und Kandidaten pro Raum nicht überschreiten. Und dafür haben wir die Direktion invitiert, schon neue Räume zusätzlich schreiben, zu sichern, sodass das nicht nur am Festsaal von der Schule wird sind oder am Turnsaal von der Schule, wie die Jahre für drüber werden. Das kann auch mal an der Sporthalle neben von der Gemeinde sein oder an einem Kulturcenter, der ja zu dem doten Zeitpunkt auch noch nicht für andere Aktivitäten gebraucht gehen. Einfach für sicherzustellen, dass man in absolut unbedenklichen hygienischen Konditionen den Examen können aufhalten, sowohl Konditionen, die absolut unbedenklich sind, dass der Virus nicht kennt über den doten Exerzis weiter sich verbreiten, wie aber auch unbedenklich sind für die jeweiligen Kandidaten, wenn wir wollen, dass sie für allem gesund bleiben bis zum Schluss, bis den letzten Tag vom Examen. Es werden auch heute bestimmt ganz viele Kandidatinnen und Kandidaten von der Premiersklassen als nur gucken, und es gibt eine ganze Reihe von Fragen, die werden umtreiben, und wir sind am Gang, die alle guten Denken abzuschaffen, und wir werden nicht mehr am Laufe der Kommunikation zukommen lassen, auch mit den meist gestaltenden Fragen, die als lo schon erreicht haben. Ich denke, das ist mehr sinnvoll, du hast schwarz auf weiß, dass ich lo hier in all Details, und die komplizierten Details dabei gebe angehen. Ich sind dann nicht bleiben auf jeden Fall optimistisch, dass wir das Ziel werden erreichen, dass wir alle Schülerinnen und Schüler eine faire Chance geben, die Premiere zu packen, noch eine faire Chance geben, die Premiere mit einer guten Moyenne zu packen. Und gleichzeitig aber auch zu assurieren, dass der Wert von der Premiere in diesem Jahrgang absolut gleichwertig ist mit dem Wert von der Premiere von all den Jahren für drun an Donau. Ich bin gerade optimistisch, was den Aufschluss an der Berufsausbildung anbelangt, wo die Jungen auch ab der 4. Mai nicht werden an die Schule kommen, wo wir die Zeit nutzen, für auch intensiv auf den Projekt Intégré Final zu präparieren. Haben wir ja auch schon gesagt, dass den sich just auf die 5 Semester wird beschränken, das 6. Semester wird ja nicht komplett assuriert gehen, also das Mathe da nicht mehr zu lehren, kann nicht mehr aufgeprüft gehen. Und auch da gucken wir momentan an all den unterschiedlichen Bereichen, dass wir auch eine Distanzbestimmung für das Examen können assurieren. Beim Coiffeur ist das dann so, dass den eben auf künstliche Cap wird schaffen und nicht op richtigen Mënschen. Ich denke, dass der Qualität vom Examen nicht zum Nodeel wird gehen an pro Ausbildung gi momentan die doten Distanzbestimmungen an die dote Regeln definiert. Die anderen Apprentien werden die das net ihren Aufschluss machen, werden den 11. Mai zu Summe am Sekundär dann unfänken. Apprentien, die
am Konkomitant sind, die können dann noch zurück an ihren Betrieb gehen, sofern der Betrieb opholt, sofern er schafft, sofern er auch am Mem ist, für dann ein Apprentissage können weiter zu assurieren. Und da, wo das nicht der Fall ist, da werden Schulen gucken, mit ihren Infrastrukturen, respektive aber auch mit anderen Ausbildungszentren, die offenen können, zu machen. Wir noch schon festgehalten hat, dass die Klasse à plein temps die ganze Formation an der Schule machen, dass dort Stagen dispensiert sind, weil sie nicht mehr können, nur geholt gehen mit Ausnahme von den Klassterminalen. Und auch an der Berufsausbildung, DAX also gefragt, wie geht das dann überhaupt da à Distanz? Doch, das geht da à Distanz. Auch da haben wir ganz viel Lehrmaterial, digitales Lehrmaterial mittlerweile, online, ganz viele Apprentien haben über die letzten Wochen da sich weiter formiert. Und es ist so noch da ein Merci für die gute Kollaboration, die wir hatten mit den Berufskummern über die letzten Wochen, weil sie schaffen gerade so an dieselbe Richtung wie wir als Minister, für eben zu gucken, trotz den widrigen Umständen da einen properen Aufschluss zu kriegen und aber möglichst viel Diplome noch können zu überreichen. Das Sekundär, also Lycée, fängt dann den 11. Mai an. Und noch da bleibt es bei all den Annoncen von 2 Wochen, dass man Lohn nach Distanz so vielleicht echter Projekte zu gehen, wo die Schüler daheim kann schaffen an den Fächern von der Formation General. Und dann no, dat an der ersten Woche von der Schule no der Reprise, also den 11. Mai abzuschaffen, an eine Evaluation drauf zu machen, für dat Schüler auch den Kap frei hun für die anderen Fächer, für Sprache, für Mathematik, für Spezialisation, für die essentiell Kontinuen, dann können sowohl zu lehren an der Schule, wir führen allem aber auch nach die Evaluationsmomente können zu machen, die an diesem Schulrhythmus nach ever eine große Bedeutung haben am Lycée, wo man davon ausgehen, dass die nach eng Prüfung wird für der Peichtvakanz machen, an eng einer Prüfung wird nur der Peichtvakanz machen, wir haben nur genug Noten bei ihnen zu haben, 4 Semester können aufzuschließen. Auch da hätte man das wiederholen Steinkeier gesagt, dass man den Schülern eine zusätzliche Chance geben, für ihre Moyenne können zu verbessern, weil sie durch andere Evaluationen, die ausgefallen sind, die Chance eigentlich verloren haben. Und das machen wir ja, indem wir eine Not, die schlechteste Not eben können streichen, für die Gesamtmoyenne können zu verbessern. Wir werden uns hier auf die essentiellen Kontinuen sicherlich fokussieren und gucken, dass wir alles das machen und alles das vermitteln, sowohl an den Lehrwochen wie eben noch an den Übungswochen, weil auch da am Lycée fuhren wir genau an dem Rhythmus von halben Klassen, die sich alternieren, mit Lehrwochen an Übungswochen, für alles das zu vermitteln, weil dann eben für einen guten, einen properen Neustart am nächsten Schuljahr, hoffentlich am September 2020, braucht. Die Reprise für den Enseignement fondamental sehen wir für den 25. Mai. Noch da wird so abgedeelt sein, dass Halbklassen an Alternanz werden funktionieren, dass sie eine Woche werden lehren, an die andere Woche werden üben. Und da stehen aber noch einmal ganz viele Diskussionen auch aus. Wir haben nach 5 Wochen für die zu erklären, und wir werden diskutieren mit den Gemeinden, wir werden diskutieren mit den Trägern von den Maison Relais, den Reunion mit dem Civicol zum Beispiel auch schon fixiert für einen Montag. Weil die Frage stellt sich, wie können wir die Personalressourcen und noch die räumlichen Ressourcen maximal nutzen, für eben das System zu garantieren, von Lehrwochen, auch von Übungswochen, und gleichzeitig drin aber auch eine Betreuung zu assurieren, weil wir wissen, dass immer mehr Mammen und Pappen, aber auch mit Berufsaktivität zurückgehen, spätestens zu dem dortigen Zeitpunkt, sodass wir auch das müssen assurieren, und gleichzeitig so organisieren, dass auch da Gruppen sich nicht zu viel Werte kreuzen, dass also von Morgens bis Overs, egal ob sie an einer Übungswoche sind, an einer Lehrwoche oder an der Betreuung sind, dass ich da natürlich mich nicht permanent mit anderen Schülern kann mischen, weil wir gehen davon heraus, dass die Situation sich, was die Covid-19 belangt, bis dahin in 5 Wochen verbessert hat. Wir gehen aber nicht davon aus, dass wir all die Maßnahmen da können auf Zeit lehnen und zu einem regulären Schulbetrieb können direkt zurückkommen. Wir gehen also Diskussionen ran mit den Gemeinden, mit der Maison Relais, für die Detailfragen zu klären. Wir werden am Laufe der nächsten Wochen auch nach ein paar detaillierte Lesungen vorstellen. Eng Sache also aber auch klar, wann eng Betreuung braucht, auch nur der Grundschule dann as die assuriert.
auch wann bis lo net angeschrieben war als Kant an der Maison Relais, dat bei Betreuungsoffer gilt net nimmer für die Kanner, die bis lo an enger Maison Relais waren, mit durch die neue Situation, durch den neue Schulrhythmus, durch einen neuen beruflichen Rhythmus bei den Älteren kann es ja sinn, dat wo ihr verdruf leid net davon misse Gebrauch man, dat aber der Fall wird ziehen, dann dürfen werden man die Strukturen natürlich auch opmachen. An eng von der Frohen das natürlich auch, wenn man genug Kapazität für die Übergangszeit können schaffen. Zur Information auch der 25. Mai werden Krächen können opmachen, weil immer méi Eltern auch an Berufsaktivität werden hoffentlich zurückgehen können. An Krächen an den Sikel 1 von der Grundschule as do natürlich sicherlich einkeier speziell, wann den heieren huet wat fir eng Sicherheitsmesuren an Restriktionen mar alle goten hunn, die lo an der Schulen ha imposéiert ginn, sind déi besonders schwierig anzuhalen, die Gestbarrieren bei den Klängen Kanner an dëfir. Sommer op der enger Seite ist immens wichtig, dat man auch die Strukturen reaktivieren, net nëmmen am Hinblick, dat den Eltern könne schaffe goen, mir auch weil Kanner do ganz viel lehren, Sprachen zum Beispiel lehren, Sprache von einem Unterrichtssystem lehren, Sprachentwicklung gefördert, gëtt Präparation op der Sikel 2 Gemerke gëtt dann aber wann do zu lang ein Ausfall wäre kompletten Ausfall wäre dat net mehr zu verteidigen wäre mit man Werte 4 am 25. Mai auch do enke ganz klar Rekommandationen ginn, wat für Aktivitäten an de Krächen am Sikel lehnt, dann ist indikiert sind, dann op wer den aber op der anderen Seite soll verzichten. Vielleicht auch nach Wort zum Enseignement musikal. Do hummer so geregelt, dat die Individualkuren dann wann der Liste so fängt, nämlich den 11. Mai auch an den Musikschulen, an den Konservatoires können stattfinden, also Instrumentekurse können dann relanciert gehen. Op Kollektivkurse muss man bis auf weiteres verzichten, weil auch dat zu viel gefeierlich ist. Darum kann er die an unterschiedliche Schulen, an unterschiedliche Klassen sind, unterschiedlichen Alter zum Teil auch nach hun Remecker neu bei ihnen zu bringen, weil der Idee widerspricht für eine Gruppe homogen, über die ganze Zeit eigentlich bei ihnen zu haben, also man wie möglich Kreuzungen zuzulassen. Es wird aber auch da, wie an fundamental und am Sekundär zu Adaptationen kommen am Programm, an auch beim Rhythmus von den Epreuven, für eben auch das Jahr proper können aufzuschließen. Jeder kennt den Site mittlerweile, Enseignants, Eltern, sicherlich auch ganz viele Schüler, Schulpunkt.lu, weil von Anfang an haben wir darüber Schuldoheim.lu, weil von Anfang an haben wir darüber probiert, für die Enseignants, für die Eltern so gut wie möglich zu unterstützen beim Lehren daheim, auch bei der Freizeit daheim. Mittlerweile über den Sitz Sport daheim ja auch schon mit dem Sportminister zusammen für sich daheim zu bewegen, da der nicht komplett angerascht ist, nur eine Woche, wo ihn da einfach nicht so raus konnte kommen. Aber wir werden für allem auch noch eine Online-Formationen für Enseignants beisetzen, weil das ein großer Succès kann für allem natürlich im Bereich vom E-Learning mit ganz vielen Enseignants auch das Periode genutzt, für sich selber weiter zu bilden. Gerade so große Succès haben die Challenges, die Angebote gehen, die an ganz unterschiedlichen Domänen kann animieren, sich zu aktivieren, sich etwas zu schaffen, sich zu betätigen. Dann heißt du auch, gegen andere kann quasi statt Land, die mich kennen, standen mal nicht dort zu mosen. Wir werden auch weiter laufend neue Materialien online setzen, neue Layer-Apps sind schon online, neue Layer-Unitäten sind auch gegangen. Und noch an der nächsten Woche werden wir Filme online setzen, die von der Uni LU, von den Studenten an den pädagogisch orientierten Studiengängen produziert gehen, für eben Kernelemente von der Mathe aus dem Fundamental zu vermitteln. Du könnt also auch nach Einkehr einen Ausbau von einem ganz qualitativ hochwertigen Online-Learning, den wir ab der nächsten Woche werden anbieten. Das eben gerade auch, weil man momentan zu einer Phase, wo man von der Reprise schwätze, wo man so einen schulische schrittweise nächst ab. Wir hatten 3 Wochen lang Schule daheim, für Kanner, für die Eltern aus dem Fundamental kommen auch nach 5 Wochen lang Schule daheim, das also nach lang nicht rüber. Man muss auch gucken, dass man da jeder Kanner, die Enseignants und die Eltern so gut wie möglich weiter unterstützen, für dass man die Zeit aber so gut wie möglich können nutzen. Es gibt wohl nicht mehr
Schweres für einen Kant an für einen Jugendlichen, wenn sein Freund gesagt dann nicht bei seinem Freund kann. Sind an den vergangenen Wochen haben Dach ein ganz Reihe von Messagen, die von Schülern um mich rumgedroht haben, mich tief getroffen. Sie weisen mir, dass Schule nicht nur ein Platz ist für zu lehren, sondern dass Schule eigentlich auch ein Platz ist vom gesellschaftlichen Leben, für zusammen zu kommen, für zusammen zu schwätzen, für zusammen zu lachen, für zusammen zu leben. Und wenn die Schule schrittweise abgehen, dann bin ich davon überzeugt, dass an diesen Mauern auch schnell gelacht wird, dass Herzlichkeit wird anzeigen, dass Frieden wird anzeigen, und dass so wie das immer an der Schule als Geschichte wird geschrieben gehen, die Menschen prägen, die Charakteren prägen. Ja, ich bin überzeugt davon, dass Leben an der Schule zurück wird kommen, dass wir schrittweise in Richtung von der Normalität werden gehen und dass wir das auch zusammen werden packen, so wie wir die letzten Wochen zusammen gemeistert haben. Voilà, merci Herr Minister. Ich fange noch mit den Fragen nun, die als die Inselredaktionen hier gemeldet haben. Die zwei ersten Fragen kommen von RTL. Die erste Frage ist die heute. Wie ist es für die Eltern, wenn Kinder eine Woche über die Erne an die Schule gehen und die Eltern arbeiten müssen? Darüber kann ich unterschiedlich antworten. Es gilt auf jeden Fall so, bis dem Moment, wo Krechen am Maison Relais abmachen, also Betreuungsstrukturen, hier voll Kapazität werden erreicht haben, so dass ich vom Congé pour raison familiale kann profitieren, falls also keine andere Möglichkeit hat, für Kinder einen Dach zu kriegen, kann ich nach von der Solution profitieren, für das selber daheim zu bleiben. Ab dem 25. Mai ist es dann so, dass sowohl für meine Kleinkinder Krechen abmachen, wie auch für meine Großkinder Maison Relais disponibel sind, für dann auch da können eine Betreuung zu machen. Das ist auch so für Kinder, die an der Grundschule sind, dass wenn man so, das ist eine Lehrwoche und das ist eine Übungswoche. Die Übungswoche kann daheim gemacht gehen, wenn aber nicht Möglichkeiten hat oder berufstätig ist, kann sie natürlich auch an der Maison Relais, mit dat wird man nach gucken, wo es genau stattfindet, zum Beispiel gemacht gehen, mit auch kompetentem Personal dabei. Wir man so schon, dass das echt die Ausnahme soll sein wie die Regel, aber natürlich will man halt gucken, dass man denen Leute, die keine andere Möglichkeit tun, als Agent gehen kommen. Die zweite Frage ist, was geschieht, wenn in einem Gebäude Schüler infiziert ist, geht dann alles zugemacht oder nicht? Nee, das ist eigentlich die Logik gewesen, wo wir davon ausgegangen sind, dass der Virus ganz wenig verbreitet ist am Land. Mittlerweile wissen wir ja, dass der CW von hört. Logik also, dass wenn an einer Schule positiv getestet wird, selbst wie irgendwo ernst das an einer Entreprise, am Privaten, an der Familie positiv getestet wird, dann wird das direkt im Feld auch getestet. Derjenige, der positiv ist, wird dann separat isoliert. Das ist also nicht mehr, dass eine ganze Schule in Quarantäne gesagt wird, das ist auch nicht, dass direkt die ganze Klasse isoliert gehen, dann müsst du daheim bleiben. Mehr, es wird alle einzelnen Schüler getestet, auch den einzelnen Enseignants getestet. Aber wenn dann positive Fälle dabei sind, dann werden die auch isoliert gehen. Aber bei denen wird dann auch hier direkt im Feld getestet gehen. Die nächste Frage kommt vom Lützeburger Land. Op wat für rasche Modelle a prognostizierten Infektionsrate basiert Exit-Strategie von der Regierung an dommer der auch Szenarien für die schrittweise Reouverture von den Schulen. Wen hat sie erstellt an gehen sie komplett veröffentlicht, für das sie können auch kritisch und unabhängig überprüft gehen. Oho. Also, der Toten der passiert ist meine Zuständigkeit, weil ich sicherlich nicht zuständig bin als Bildungsminister für rasche Modelle, was die Verbreitung vom Virus anbelangt. Wir haben uns natürlich auch konsultieren gelassen, ganz unterschiedlichen Leuten. Es gibt eine Kompetenz dafür
am Ministère de la Santé, dafür sicherlich dort Gesundheitsminister die EIT zu frohen. Also es gibt aber auch Modelle, die berechnet goufen von der Forschungstaskforce von der Recherche zu Lützeburg. Auch die haben Kapazität für so Estimationen an Kalkülen zu machen. An natürlich schon als ganz klar basiert bei den Decisionen, an das nicht nur wat die Ouverture von der Schulen bleibt, aber generell den Dekonfinement bei der Entwicklung aus den letzten Wochen, wo ihr ganz klar gesagt, dass man Peak für eine gewisse Zeit hatten und dem die Neuinfektionen deutlich aufgegangen sind und das sich sicherlich auch an den nächsten Wochen wird bemerkbar machen an den Spitäler, sowohl auf den Soins normaux wie auf den Soins intensivs Betten, und dadurch man nicht direkt an Gefahr sind, dass man Soins intensiven geben, do surchargieren und dafür schrittweise hier in Dekonfinement werden rankommen. Ich unterstreiche nach einkeier, dass das heute kein Gesetz ist, weder den Dekonfinement von den Bildungseinrichtungen wie auch von all den anderen Mesuren wird begleitet gehen, wird ganz genau surveilliert gehen, und die Regierung wird all Moment können mich schnell gehen, die Regierung wird all Moment können auf Bremse drücken, und die Regierung wird auch können, das wollen wir natürlich nicht mehr können, das eine oder das andere können zurückholen. Enge Informationen, weil ich weiß, als Forschungsminister die Informationen aber auch 100 ist, den ganzen Dekonfinement wird doch begleitet von einer mehr intensiver Teststrategie. Nach einer, wie das bislo der Fall war, bislo sind gezielt Leute getestet gehen, die Symptome hatten, an der Nacht geguckt geht, ob sie den Virus tun, ob sie den Virus nicht tun. In Zukunft wird auch systematisch getestet gehen an einzelnen Bereichen, wie zum Beispiel an der Education, wo Schüler, wo Enseignants werden noch Stichprobe getestet gehen, für ein repräsentativ Bild zu kreieren, wie der Virus sich entwickelt, sodass man in Zukunft nicht mehr werden aufhängen von den Statistiken, die die Spitäler liefern, wie viel Neuinfektionen detektiert werden, wie viel Betten belöscht sind, damit wir eigentlich viel echter auch wissen, was die Verbreitung vom Virus an den einzelnen Bereichen ist, und darüber können reagieren, an dem es vielleicht nach mehr getestet wird, an isoliert wird, reagieren, an dem es aber auch vielleicht dann mehr schnell oder mehr los dekonfiniert wird. Die nächste Frage kommt von der Vox. Gëtt direkt nees ma Programm weitergemach oder ass als Eigmal eng Phase 4 gesinn, wo d Kanner ajourentlicher Gelegenheit kreen, dat ze verschaffen, wat ze seit dem 16. März erlieft hun an se Schlösnees und de Kur an der Schuld zu gewinnen. Ja, wir haben nicht viel Zeit für nach der essentiell bis Ende des Jahres zu machen. Ich denke absolut, dass der Toten zu dem Essentiellen muss gehören, dass der Kanner nach einer erklärt, dann in Gelegenheit gibt, zu verstehen, sich zu exprimieren, sich damit auseinanderzusetzen, was geschieht also in den letzten Wochen, für was sie daheim waren, zu was das gefordert wird, wie sie da erlebt, wie Kollegen das erlebt haben. Wir sollen alle Guten dazu beitragen, nicht nur die Schulen, die Enseignants, die Eltern, aber jeder am Land, da wir für allem die Kanner, die nicht gewinnt sind, medizinische und wissenschaftliche Statistiken zu interpretieren, dann zu verstehen, wie ein Virus sich an einer Gesellschaft verbreitet, wie ein kann dagegen wirken, für denen das Not zu bringen, an ihnen auch Not zu lauschen, und nicht nur zu sagen, wir sind die Großen, wir wissen, dass es so muss gemerkt gehen, mir auch ein Open Hour zu haben, für man näher wie sie den Konfinement erlebt haben. Und das muss sicherlich auch an den nächsten Momenten, wann eine Reprise an der Schule stattfindet, auch im Programm stehen. Den Paper Jam, die wollen wissen, ob es das Modell für die Klassen so zu delen, ob es den noch an anderen Ländern gibt. Auch wir haben an den letzten Tagen munches höheren als andere Länder, was jo ist, dass überall eigentlich rekommandiert wird, dass 12 von den Schülern, die bei ihnen an einer Klasse sind, dass die natürlich soll reduziert bleiben. Da wird an Deutschland von 15 geschwärzt, sie haben nicht gerade von der Haltschend geschwärzt, aber sie sind am Gangen auch sich die überlegen, wie sie mit kleinen Klassen effektiver können erreichen. Wir haben hier den Schwur getroffen, auf die Haltschend zu gehen. Aber wie ich für Druck so tun, auch nach einer aus der Erkenntnis heraus, dass das Lehren daheim aber gut funktioniert hat, aber wenn wir davon wegkommen, dass neue Materie daheim muss erschafft gehen, wenn es wirklich eine Übung auch ist, die da gemerkt wird, Autonomie mit Eltern oder Materielle von den Eltern, dass man da der Kombination mit Präsenzunterricht an der Klasse, mit dem Enseignant, im direkten Kontakt mit dem Enseignant, dass das eigentlich ganz vielversprechend wird sind für die Zeit, die bleibt,
bis dann Großvakanz ugeht, dann noch dat will schnell streichen, die Wert auch zu engem regulären Zeitpunkt ungoen Großvakanz, wie sie all Jo ugangen aus. Die Zeit können man so maximal nutzen. Weiter zwei Frohen vom Radio 100,7, die echt als wat machen Sekundärsprofe Materie Klänge kannner, wann sie solle Schulhalen mit de fundamental Krächen und mir Relais nach zusehen. Aber wocheweis alterniert geht, können Geschwister die nämlich doch an Schul gehen. Ja, wir haben den Direktionen rekommandiert, am fundamental ob ein Weg zu gehen, wo sie Fratrien so andelen, Geschwister so andelen, dass sie am selben Rhythmus funktionieren, an Alternanz, nicht dass einmal ja den einen, die irgendwo aus den einen daheim, die anderen aus den anderen daheim, dass die Eltern sich darüber können anstellen. Das ist aber auch mir einfach gesagt, wie gemerkt, das wird sicherlich nicht an all Fall den möglichen Sinn ganz einfach, weil dann zu viel Fratrien zu summen an die jeweiligen Klassen sind, an irgendwo stoßen wir da Limite, aber das soll schon ein Richtlinie sein. Wer den Enseignern Mattiere kann gilt natürlich dieselbe Antwort wie all die anderen, die haben auch Recht auf den Congé pour raison familiale. Wir haben, wenn ich dann als Patron der Schweiz nicht unbedingt den Ernte, weil wir brauchen die Enseignern gerade an der Schule. Wir denken auch nach über die eine oder die andere vielleicht flexible Lösung dazu no. Ich verstehe den Problem do, aber vielleicht haben wir noch eine Lösung bis den 11. Mai fand, wo das dann mehr akut geht. Die zweite Frage, dass die Hai, wenn die von Sportvereinen nicht aufhängen, mit den Kindern zu trainieren oder Tanzschulen, lebt das parallel mit der Ouvertüre von den Schulen? Ich wäre schon Gesundheitsminister, schon noch Sportminister. Also es scheint mal so zu sein, dass das wahrscheinlich auch für den Sommer nicht mehr wird, realistisch sein. Ich bin froh, dass ich für ein konkret aus am besten den Kollegen dann Kerl. Ich wollte erklären, vielleicht an Hand von einer Organisation, wie man für Bildungsstrukturen gesehen, für was das schon ein Gefahr auch durchstellt. Denken Sie nicht vielleicht, wenn da so viele in der Klasse sein können sehen, da können auch vielleicht so viele über den Fußballterrain laufen. Den Unterschied ist, dass wir hier an den Schulen probieren, wirklich Gruppen bei ihnen zu halten, zu isolieren, und dass sie nicht permanent mit anderen Klassen, mit anderen Jahrgängen in Kontakt kommen, dafür das Kantin so, dafür versetzen wir Pause, und so weiter und so fort. Wir werden auch gucken, dass Spielplätze in einer Zeit schon so bleiben, weil auch da kommen ganz viele Kinder aus unterschiedlichen Schulen bei ihnen. Dann holen wir mal da hat der Covid-19 und dann ging den und die Kollegen da auf der Spielplatz weitergehen, und die gingen sie alle guten Remenke mit an hier Schulen holen, dann wäre das auch ein nicht das, was wir wollen. Und selbst als natürlich mit dem Fußballverein, mit den Scouten, und dafür haben wir in anderem auch gesagt, dass Musikschulen just abgehen für Individuellkuren, wo ein Enseignant an E-Schüler ein Instrument übt, und das ändert die nötigen Sicherheitsbestimmungen, und nicht für Kollektivkuren, wo 15 Schüler vielleicht mal daneben werden. Da sind primiert eben auch immer die Überlegung, dass wir den Virus müssen andämmen, egal wie weit das geht, die Kinder müssen erklären, dass sie noch nicht auf dem Spielplatz oder nicht direkt auf dem Training dürfen. Eine nächste Frage vom Lützeburger Land. Die sagt, Herr Minister, es geht nach einer gewissen Zeit schrittweise die Ouvertüre evaluiert gehen. Wen evaluiert konkret, gehen das Evaluationen transparent veröffentlicht, sodass das Publikum auch weiter Decisionen, ob diese Evaluationen abbauen, auch kritisch kann überprüfen? Also ich denke, dass wer das bislang gedeiert hat, dass aus die Chiffren, die all da publiziert gehen, wie viele Neuinfektionen haben wir, welche Situationen auf den Intensivstationen, das ist auch immer am Reporting gewesen von der Gesundheitsminister für die Regierung, wie ich gesagt habe, das als Kriterium, und dabei kommen eben auch nach Reinkeier die anderen Informationen, die über die systematischen Testing da werden können gemacht gehen. Aber wie weit das publik ist, kann ich gerne mit der Gesundheitsminister auch noch einmal gucken, mir da Ende davon sicherlich auch noch einmal wird Rapport gehen, weil den auch als wissenschaftlicher Sicht einfach immens interessant ist, und dafür ein Teil von der Teststrategie auch und die Kompetenz von der Forschung wird fallen. Das scheint mir absolut evident zu sein. Die nächste Frage kommt vom Tageblatt.
Gëtt de Minister Richtlinien und Schulen raus, wéi d'Enseignant an Virgo musse wann e Schüler Symptome opweist. Ja, das ist klar, dass wenn ein Schüler Symptome aufweist, muss getestet gehen, das als evident. Und Enseignant werden nur die nötigen Informationen kriegen. Und natürlich aber auch die Eltern mit abbauen, dass nicht, dass wir die Kleinen durchstehen, dass sie schon Covid-19 also schon in der Schule getestet. Ich meine, dass das schon über die Eltern soll gehen, mit das evident, wenn ein Schüler Symptome weist, die üblich bekannten Symptome, da muss dafür gesorgt gehen, dass der getestet wird. Ich will einfach erinnern, dass an der Regel kann symptomfrei sein, auch wenn sie können den Virus an sich drohen und auch riskieren, ihn weiterzudrohen. Die zweite Frage vom Tabler, dass die heute für die Premierschüler wird nach 2 Wochen Schule sind für ein Examen. Wie schätzt dir das Risiko an, dass die Schüler korrekteren sich an den 2 Wochen gegenseitig ausstechen? Ja, wie ich schon gesagt habe, wir probieren, das natürlich mit allen Mitteln zu evitieren. Dafür haben wir ja auch gesagt, die erste Woche, wo Schule ist, machen wir das einfach erst, wie all die anderen Schüler an die Schule kommen. Da steht das ganze Schulgebäude zur Verfügung. Wir halbieren die Klasse. Wir machen eine Woche Unterricht an die zweite Woche. Als eigentlich auch keinen obligatorischen Unterricht mehr. Ich denke, da soll man das machen, was wir auch bislang immer gemacht haben, dass die Schüler in Kontakt treten mit seinem Enseignant, für das eine oder das andere zu klären, was ihm wichtig ist als Präparation auf sein Examen. An, dass er eben noch nach die Prüfungen kann machen, für sein zweites Semester aufzuschließen. Und an der dritten Woche sind es Fakultativprüfungen, wo sicherlich auch nicht mehr die ganze Zahl von Schülerinnen und Schülern werden daran teilnehmen. Also da wird man extrem darauf achten, am Vorfeld vom Examen, aber natürlich auch während dem Examen, dass die Schüler sich nicht riskieren, unter den Nähen zu stechen. Die nächste Frage kommt vom L'Essentiel, aber die ich kenne ich nicht an, die hat er schon beantwortet. Die zweite ist, quelles seront les mesures de protection dans les crèches pour les plus petits enfants? Ja, wie ich gesagt habe, als das nach 5 Wochen, die wir Zeit haben, für das dort auszutüfteln. Und wir werden dort zusammen mit den Kollegen aus der Education nationale, die den Cycle 1 enkadrieren, zusammen aber auch mit den Trägern von den Krechen, werden wir gucken, was für Rekommendationen dass wir werden gehen, nicht nur für Sicherheitsbestimmungen, sondern einfach für Aktivitäten, die sinnvoll sind, als sicher, aber die Hygienesmaßnahmen auch bedenkenlos sind. Ich kann mir vorstellen, dass wir ganz viele Aktivitäten dabei werden haben. Man wird sicherlich über die Gruppe gereist müssen schwätzen, dass wir auch den einschränken. Aber wir müssen auch da sicherlich gucken, dass wir nicht so viele Kreuzungen haben, dass dann echt eine Festgruppe sind und noch fest Equipe vom Personal, die immer bei ihnen sind, für dass da nicht der Virus dann aber zu weit transportiert gehen. Mit diesen Rekommendationen, die werden wir für eine Ouverture sowohl mit den Akteuren im Terrain diskutieren, wie dann aber auch von unserer Seite aus festhalten. Eng weiter froh vun der Vox können auch die Kanner daheim bleiben, bei denen von den Eltern oder Geschwister zu der vulnerabler Population zählt. Das ist ein ganz gut froh, schon die Gäste abgeworfen am Regierungsrat. Und wir werden einen Storbeng Antwort von der Gesundheitsminister, weil das ein froh, die nicht nur die Education betrifft, das ein froh, die ganz Berufswelt betrifft, also ein froh, die Familienleben betrifft. Und da müssen eben die Gesundheitsaspekte, sanitäre Aspekte als dran guidieren. Was sicherlich aber die Volonté ist von der Regierung, dass wir die vulnerable Population auf die besten mögliche Manier schützen. Und entweder kriegen wir das daheim hin oder wir müssen natürlich erst das Barriere danach in Richtung von Schule oder Richtung von der Arbeitswelt sichern. Mit dieser Decision liegt nicht an Menge Hand. Die nächste Frage kommt von RTL Tele. Wer ist die Ouverture für weiterführende Schulen, wie zum Beispiel den ECG, ugedurcht? Also BTS, die werden auch den 11. Mai aufhängen, wenn der Sekundär aufhängt, dass dann den ECG, den neben der Premiere am Enseignement Sekundär General auch BTS-Klassen hört, die fängen mit dem Enseignement Sekundär an. BTS, wo Stagen sind, die momentan eigentlich auch laufen, die fängen dann aber auch Stage fängen noch der 4. Mai an. Die zweite Frage ist die heute, wie eine konkrete Alternative gegen die Schüler geboten, wann kann ihnen so bleiben? Ja, also am Lycée wird man sicherlich gucken, dass man
eng tut mat Dir se loss man mal so ein Foodback, dat in den zur Verfügung stellt, wann de Schüler de wëlt. Können aber natürlich auch Schüler sind, die so bringen man der Tote von daheim hat, da das ja auch alles zulässig. Wir werden da schon auf Kommand dann dafür, für dass man nicht zu viel Quantitäten produzieren. Aber wir werden sicherlich mit der großen Kompetenz und Erfahrung von Restopolis auch da sowohl was Nutrition an die Nutritionswerte anbelangt, wie aber auch Variation an den Goût von den Jungen probieren so gut wie möglich zu treffen. Die Diskussion da wird man aber auch mit der Gemenge feiern, weil sie Träger sind von der Maison Relais oder Maison Relais beauftragen, da gucken, ob wir da einen ähnlichen Weg können gehen. Wobei natürlich auch den Schulrhythmus liegt an den anderen Wertziel, weil man fundamental bis enger Werte vorhin. Dann kommen wir bei die Lächt froh méi Busse agesat fir d'Anhalle vun der Distanz am Schülertransport können ze assurieren. Den Franz Bauch anch mir hunn als Rendevous ginn fir genau der tote mat Service ze diskutieren. Fir allerrecht will ich schon mal enkeier so, dat fir den Schultransport an de Lyceen also so, dat der Staat an man der Transportminister zoustännech ass an auch nimmen Talschen vun de Schüler NRW. Also dat man allng dudech, wann man bei der selbeter Buszuuel bleiwen, méi Platz an de Bussen hunn. Da kennen wir Situationen wie se regulär mal heinst an de Bussen ass, dat geht fleicht nach net Deur an darüber muss man zu summen mat den Regierungskollegen an ihren Departementer schwätzen, feben och die Distanzregeln do an der Schultransporter können anzuhalen. Ich will aber enke auch so an 2 Meter gilt, wann en keng Mask huet, a mir hunn eng Pflicht vun enger Mask am Transportpublik an noch am Transport skolär, so dat man net unbedingt do muss die 2 Meter anhalen, mit das evident, dat man natürlich net mat iwwerfëne Bussen können durch Landlo fuhren, an das natürlich och wäret vu großem Vierdeel, wann man net zuviel Ramassage gefe machen vu ganz unterschiedliche Schüler, an die bei unterschiedliche Schule gefe feieren, weil so man natürlich auch eng Kreizung von den Schüler am Bus. Dat soll dans la mesure du possible natürlich auch vermieden gehen. Voilà, am Namen von einem Menge Kollegen ich merci, Herr Minister. Also noch vielmals merci den Journalisten, merci aber auch den Leuten draußen an wie gesagt, es gibt sicherlich schon eine Reihe von Fragen, die wir heute nicht am Detail können beantworten, mit denen wir aber in den nächsten Wochen dann en temps utile auf jeden Fall können kommunizieren. Vielmals merci.